Ja, hallo, herzlich willkommen bei 1000 Best TV. Herzlich willkommen bei einer neuen Ausgabe von Motorradfahren lernen, How to Ride a Motorcycle. Diesmal geht es ums Kurvenfahren, Lernen, Drücken, Legen oder Hang-Off. Welcher Fahrstil ist der richtige für dich? Das erfahrt ihr in diesem Video. Ja, ein gutes Fundament. Ein gutes Fundament ist einmal wichtig für einen gelungenen Polterabend oder einen Männerabend wahrscheinlich, wo man halt mächtig um die Häuser zieht. Da braucht man auch immer vorher ein gutes Fundament, um entsprechend dann lange durchhalten zu können. Es ist aber auch so, dass ein gutes Fundament in der Motorradausbildung auch wahnsinnig wichtig ist. Und ich würde das, was wir heute uns anschauen, dieses Kurvenfahren, diese drei unterschiedlichen Techniken, die es da grundsätzlich gibt, dass wir die uns noch einmal zur Brust nehmen gemeinsam, weil sie wirklich das Fundament eines guten Motorradfahrens ausmachen. Und da habe ich wirklich viele Leute uns vor die Kamera geholt und geschaut, wie die an das Thema rangehen. Vielfältige Meinungen zum wirklich wichtigen, fundamentalen Thema für euch. Der Fahrstil drücken bedeutet, dass das Motorrad die Schräglage einnimmt, die ich fürs Kurvenfahren brauche, aber der Oberkörper soll aufrecht bleiben. Der soll sich nicht mit in die Schräglage begeben, weil brauchen tut man das Drücken für schnelle Ausweichbewegungen, Ausweichhaken, wie man auch sagt dazu. Weil wenn ich das gesamte Motorradgewicht, das vorhanden ist, und mein Oberkörpergewicht bewege, nach links oder rechts, das ist träger, weil ich mehr Gewicht bewegen muss. Beim Drücken gebe ich den Lenkimpuls und so wie das Motorrad in die Schräglage geht, wenn ich so mal für rechts ausweichen, gebe ich den Lenkimpuls rechts, Motorrad fängt in die Rechtsschräglage gehen und ich strecke nur die Hand und muss im Sitzbereich, Becken, Hüften locker sein. Das ist generell, wie gesagt, ganz eine lockere, entspannte Körperhaltung und dann kann das Motorrad sehr schnell in die Schräglage gehen und ich kann ausweichen. Bei der gleichen Geschwindigkeit, wenn man ungefähr 70 km/h als Beispiel nimmt, kann ich mit Drücken auf weniger Meter Fahrstrecke nach vorne mein Motorrad um 2 Meter nach links oder rechts bewegen, als wie mit Legen. Dass ich mehr Schräglage habe für diesen Radius. Beispiel. Ich würde bei einer Kreisbahn mit Drücken anfangen und ich hätte ein Tempomat, wo ich kmh für kmh hochschalten kann. Und ich würde das so lange machen, dass ich dann, wenn ich den Kreis beibehalte und schneller bin, muss ich mehr Schräglage erzeugen, bis ich, sagen wir, mit den Fußrasten strafe. Dann brauche ich nur aus diesen Drücken ins Legen übergehen, dass ich meinen Oberkörper, Motorrad hat Schräglage, ich sitze gerade drauf, dass ich meinen Oberkörper mit in die Schräglage gebe, dass man wieder synchron gleiche. Meine Wirbelsäule vom Oberkörper hat die gleiche Schräglage als wie das Motorrad. Dann geht automatisch ein bisschen weniger Schräglage. Dann könnte ich wieder an mehrere kmh schrittweise erhöhen, bis ich wieder aufgrund der Geschwindigkeitserhöhung mehr Schräglage habe. Und wenn ich dann noch den Oberkörper absenke und den Hang-Off fahre, passiert wieder das Gleiche. Deshalb ist der Hang-Off rein vom technischen gesehen die höchstmögliche Kurvengeschwindigkeit, wenn die Reifen mit der Haftung und den ganzen zusammenpassen natürlich auch. Also du verringerst automatisch die Schräglagenfreiheiten. Es gibt viele Motorräder, die von Haus aus mit der Schräglagenfreiheit schon ein bisschen Probleme haben, auch auf der Straße. Dann ist dieses Drücken auch kontraproduktiv. Also das bietet eigentlich nicht viele Möglichkeiten. Du verlierst auch ein bisschen das Gefühl fürs Vorderrad. Wenn das Motorrad unter dir schräg liegt, da noch viel Gefühl fürs Vorderrad zu haben, ist auch schwierig. Ja, der Nachteil vom Hang-Off ist die Wendigkeit. Wenn ich einmal in dieser ganzen Körperposition drin bin, muss ich viel mehr abarbeiten, um eine Kurskorrektur, eine Fahrlinienkorrektur zu machen. Das heißt, ich sehe einen Splitstreifen mitten auf der Fahrbahn und ich bin genau Richtung Splitstreifen unterwegs. Mit einem Hang-Off ist es eher unmöglich gegenüber vom Drücken, diesen Splitstreifen, diese Kurskorrektur in einer Kurve noch durchzuführen, weil ich muss wesentlich mehr Körpergewicht verlagern, damit ich das Motorrad verändern kann. Das ist der trägste Fahrstil. Also es ist bei mir tatsächlich so, ich nehme es gleich vorweg, ich will ja nicht sterben. Ich fahre so, wie es die Straßensituation erlaubt. Wenn ich eine ganz, ganz leibende, breite Straße habe, dann, wo wirklich meine Spur abgegrenzt ist von der anderen,
dann denke ich mir, da müsste wirklich viel passieren, dass mir da was in die Quere kommt. Dann traue ich mich schon, dass ich mich da ziemlich arg runterlasse in einen Hang-Off. Und vor allem, wenn ich weit sehe, wenn ich weit vorausschauen kann, ich meine, wenn da jetzt nicht ein Schwertransporter mit Überbreite daherkommt und ich sehe das, dann fahre ich da schon ziemlichen Hang-Off. Das Problem am Hang-Off ist allerdings eben, dass man sehr breit wird. Das Motorrad, also der Sinn des Hang-Off ist schon ein guter, das Motorrad bleibt lange aufrecht und hat daher noch viele Reserven vom Grip. Du selber hängst aber weit vom Motorradl weg und wenn dann was kommt auf deiner Seite oder wenn du die Seite sozusagen überfährst, ohne dass du was siehst, dann ist das eine Gefahr. Mit dem Drücken ist es in Wirklichkeit genau das Gegenteil. Wenn ich in einem ganz, ganz engen Winkelwerk unterwegs bin, erwische ich mich selber beim Drücken eigentlich. Das heißt, das Motorrad eher umlegen und du willst möglichst lange gerade und aufrecht bleiben, damit du eben möglichst lang weit vorausschauen kannst und viel siehst. Bin aber in Wirklichkeit kein Fan vom Drücken. Und um zu einem Schluss zu kommen, so langweilig es auch aussieht und man glaubt von außen auszusehen, gerade auf dem Motorrad sitzen ist einfach das Beste. Das ist, dass du eine Linie mit dem Motorrad bildest, von mir ist schon ein bisschen mehr in die Kurve rein, den Oberkörper und das Knie leicht abspreizen, aber jetzt kann ganz argen Hang-Off fahren, finde ich im Straßenverkehr einfach die beste Lösung. Der normale Fahrstil, das in die Kurve reinlegen, das ist der Standard-Fahrstil auf der Straße. Den Hang-Off können wir im Straßenbereich im Prinzip komplett weglassen. Und bei dem Können, das man in der Fahrschule typischerweise erwirbt, wird das sowieso nichts. Braucht man im Straßenverkehr auch nicht. Das sind dann Spezialtrainings, wo ich sage, ja, da geht es mir um Rundenzeiten, das kann ich am Wachauring oder sonst irgendwo trainieren. Das Drücken, so als kurzes Ausweichen, wenn eine Autotür aufgeht oder so, das ist ganz praktisch. Das haben wir bei der Führerscheinprüfung dabei, weil da gibt es eine Ausweichübung. Das heißt, auch das hinfahren und dann einmal kurz am Lenker drücken, dass man die andere Richtung einnimmt, das wird im Rahmen der Fahrschulausbildung trainiert. Gerade an Einsteiger, wie gesagt, den quält man vielleicht nicht unbedingt mit den Fahrstile, sondern da sind die Basics, Blicktechnik, Bremse, richtige Bremstechnik. Aber natürlich ist dann wichtig auch, okay, wie sitze ich drauf, wo ist ein Fahrstil legen interessant, wo bringt der Fahrstil drücken was. Drücken wissen wir alle, sind wir beweglicher, sind wir agiler, können engere Radien fahren und gerade beim Ausweichen ist es natürlich nicht schlecht, wenn ich da beweglich agil bin und wenn man ein bisschen weniger Platz benötigt. Und das ist Fahrstil-Drücken natürlich sehr zielführend. Ich wechsle den Fahrstil tatsächlich von Kurve zu Kurve. Also für mich persönlich gibt es jetzt nicht die eine Fahrart oder Körperhaltung, die richtige ist. In engen Kurven beispielsweise ist bei mir immer Drücken. Das heißt, dass ich das Motorrad unter mir runterdrücke, dass ich einfach eine aufrechte Position halte, einen Überblick habe und einfach das Motorrad so aktiver um den Radius bewegen kann. In langgezogenen Kurven ist es meistens das Legen in Kurven, die ich gut kenne, wo ich einfach weiß, wie der Asphalt beschaffen ist, wo ich auch dann einfach die Übersicht habe. Kann man natürlich auch einmal ein bisschen im Hang-Off fahren und das Knie am Boden haben. Ist auf der Landstraße jetzt nicht wirklich, sinnvoll oder muss man haben, aber das macht halt oft eine gute Figur und für Fotoshootings oder wenn man mit Freunden unterwegs ist und die Strecke kennt, kann man das dort und da mal einbauen. Aber ansonsten der Hang-Off-Stil, wo man wirklich den Oberkörper vom Motorrad runter bewegt, sich aktiv auf die Seite des Motorrads bewegt, das macht auf der Rennstrecke halt Sinn und dort gehört es auch hin und sollte auch meines Erachtens hauptsächlich dort praktiziert werden. What happens to students after 1 or 2 lessons is they go, "This is amazing. I have been riding for 25 years and I have no idea how I've stayed alive." Because they learn the true technology of the riding. And that's a very common, I mean, I didn't make that up. That's a very common one. Also ich kann draußen am Land überhaupt auf einer Straße, die ich nicht kenne, da kann ich sportlich Leihwand Motorrad fahren, ohne dass ich dort jetzt mit dem Knie schleife. Das kann ich machen, also sportliches Motorradfahren braucht keine Knieschleifen. Dass das Knieschleifen was Lässiges ist, das ist eh klar und dass das ein super Gefühl ist, das ist auch klar und dass es optisch wahnsinnig gut ausschaut. Es ist nur so, dieses Knieschleifen, das hat ja auch einen Sinn, damit man eine höhere Kurvengeschwindigkeit fahren kann.
und die Fliehkraft halt reduziert, indem man halt das Körpergewicht nach innen gibt. Aber es hat natürlich auch den Nachteil, dass man schlechter reagieren kann. Also wer Hang-Off fährt, der muss diesen Streckenverlauf wirklich gut kennen und auch ziemlich genau wissen, dass jetzt, also angenommen, man birgt jetzt am Knie ums Eck und hinten steht der Traktor, das ist verheerend. Und wenn man aber neutral am Motorrad oben sitzt und hinten steht der Traktor, dann hat man eher eine Chance, dass man diese Situation noch meistern kann. Mit Hang-Off hast du dort relativ wenig Chancen. Ich verstehe es aber auch echt gut, dass man das gern macht und dass das ein super Gefühl ist. Und wie soll ich das jetzt sagen? Ich selber mache es mittlerweile auf der Straße eigentlich nur mehr dann, wenn es halt so Videoaufnahmen sind oder Fotoaufnahmen. Das heißt, wenn ich so Kurven wirklich oft gefahren bin und wenn ich die oft kenne. Wenn ich in einem unbekannten Gebiet unterwegs bin, fahre ich nicht Hang-Off auf der Straße. Beobachtet euch mal selbst, egal jetzt in welcher Kurve und in welchem Kurvenstil, ob die kurveninnere Hand locker ist oder ob die gerade ist. Ja? Nur mal so als Beispiel. Ohne dass ich jetzt erzähle, was das soll und warum und wieso, beobachtet das mal und wenn ihr merkt, es ist so, versucht es mal, ob ihr sie locker kriegt. Und dann beobachtet ihr wieder, was passiert während dem Fahren. Ja? Und über diese Art und Weise kommt der Teilnehmer dann sehr schnell drauf, dass er an einer kleinen Stelle irgendwas anders macht und es sich ganz gut anfühlt und es ganz gut geht. Und wenn er dann die Summe dieser Erlebnisse zusammenbringt und gar nicht mehr an sein Knie am Boden denkt, macht es plötzlich zipp. Und dann ist das Knie am Boden und dann erschrickt er mal kurz und freut sich aber eine Sekunde später, wow, jetzt war das Knie am Boden. Und das ist eigentlich so der Weg dahin, also auch wieder das gleiche Thema. Wir fahren jetzt und schauen, dass wir das Knie am Boden kriegen. Mit Gewalt, mit Krampf, keine Ahnung, Linie, Wurscht, wir fahren ganz einen anderen Radius in der Kurve, naja, Hauptsache das Knie ist am Boden. Und wir strecken es ganz fürchterlich raus. Also wir versuchen ihn abzulenken von dem, was nicht Sinn macht, hin zu einer sauberen Fahrweise. Und dann kommt das von selber. Die Fußhaltung auf der Fußraste, dass man den Fuß einfach nicht zu sehr aufdreht und einfach gerade auf der Raste lässt und somit bringe ich das Knie auch nicht raus. Da kann ich dann 55 Grad Schräglage fahren am Motorrad und ich habe das Knie immer noch nicht am Boden, weil ich muss den Fuß letztendlich aufdrehen. Drücken wird verwendet, wie gesagt, für schnelle Ausweichmanöver, was ich sehr selten brauche. Weil ich einfach eben mit Fahrbund lesen, mit vorausschauendem Fahren, kann ich wohl auch mit Druckimpulse, mit Lenkimpulse, was ja auch dem Drücken entspricht, relativ geschmeidig ausweichen. Legen, alles was an sich schneller wie 30 km oder teilweise sogar 25 km/h ist, je nach Bauform. Ein Motorrad mit einem sehr hohen Schwerpunkt und einer hohen Sitzhöhe und der Oberkörper oben ist vielleicht 28, 29 km/h, so die Grenze. Aber alles was drüber ist, kann ich bedenkenlos legen. Also dass ich mit dem Oberkörper die gleiche Schräglage habe wie mit dem Motorrad, ständig. Das ist, und dann den Kopf richtig halten, einfach dann Hang-Off ist rein für die Rennstrecke, hat auf der öffentlichen Straße eigentlich nichts verloren, weil es ja keine Rennstrecke ist und weil es ja der trägste Fahrstil ist. Also alles, was schneller wie 30 km/h ist, grob als Faustformel jetzt, legen. Alles, was langsamer ist, schon ein bisschen mit Drücken gehen. Alles, was unter 20 km/h ist, weil es Hornadelkurven sind, nur mehr drücken, weil die aufgrund der langsamen Geschwindigkeit die Kreiselkräfte, die was das Fahrzeug stabilisieren, abnehmen. Und da wird das ganze Werk kippelig. Das wird dann wirklich kippelig. Das ist nicht der Reifen, sondern einfach, weil die stabilisierenden, drehenden Räder, die Kreiselkräfte fehlen. Und wenn ich dann den Oberkörper mit in die Schräglage lege, habe ich so viel Gewicht, Gesamtgewicht in der Schräglage, dass die stabilisierenden Kräfte geringer sind und man kann tatsächlich umfallen. Da geht es noch nicht ums Wegrutschen in der Kurve. Und wenn Sie den Kippmoment spüren, geben Sie Gas und dann gehen Sie übers Hinterradl weg, weil Sie in der Schräglage den Gasimpuls setzen. Beim Motorrad, beim Kurvenfahren oder in der Kurventechnik liegt die Problematik darin, dass man zwei Kurventechniken, zwei verschiedene braucht. Und das hängt von der Geschwindigkeit ab und damit vom Kurvenradius. Das heißt, normalerweise sind wir so gepolt, wenn ich einen Anfänger auf einen Roller draufsetze, der noch nie Motorrad gefahren ist, und der fährt los auf eine Kurve, dann fährt er auf die Kurve zu und legt sich mit dem Motorrad in die Kurve.
Also dieses Legen haben wir ganz natürlich in uns drinnen. Und braucht man gar nicht speziell trainieren oder üben. Da kann man sich halt dann nur an die Schräglage mehr und mehr herantasten. Das ist die eine Kurventechnik. Die funktioniert aber nur so lange, solange die Fliehkraft stark genug ist, weil legen tun wir uns ja gegen die Fliehkraft. Wenn aber jetzt keine Fliehkraft da ist, kann ich mich auch nicht reinlegen. Diese Erfahrung machen dann Motorradfahrer, die zum ersten Mal übers Stilfserjoch fahren beispielsweise, spitz kehren, enge, langsame Kurven, weil hier einfach die Geschwindigkeit fehlt, dass ich mich mit dem Motorrad nach innen legen kann. Und da bleibt nur mehr dieses Drücken über, das so herumgeistert. Wer das Drücken nicht kann, kommt also um solche Kurven aber nicht herum. Das kann man sehr gut auch beobachten auf irgendeinem großen Parkplatz, wenn Motorradfahrer auf einem engen Parkplatz umdrehen müssen, wie schwierig das auf einmal ist, weil da halt unser Gleichgewichtsgefühl sehr gefordert ist. Diese Problematik haben wir beim Legen nicht. Da brauche ich kein Gleichgewichtsgefühl. Beim Drücken brauche ich das und das muss ich mir antrainieren. Speziell auch deshalb, weil es viele Situationen gibt, aus denen ich mich nur mehr mit Drücken retten kann. Also beispielsweise ein enger Bremshaken funktioniert nur mit Drücken, weil Legen immer eine langsame Bewegung ist und eine gleichmäßige. Drücken aber ein rasches Manöver möglich macht. Ja, jetzt Hand aufs Herz. Habt ihr so eine Herangehensweise, dass ihr sagt, ich fahre einfach jede Kurve mit Drücken oder mit Legen oder ich fahre alles, was geht im Hang auf? Wie ist euer Kurvenstil? Postet mir das gerne unten drunter. Euer Input bereichert diese Videoserie wahnsinnig. Ich habe das bei den anderen Videos auch schon gesehen. Also die Kommentare unten sind wirklich live und wirklich hilfreich und geben dann dem Thema auch mehr Gewicht, mehr Glaubwürdigkeit. Und ich glaube, da profitieren wir alle davon. Wenn einfach draußen die Leute mit einer besseren Fahrtechnik unterwegs sind, helfen wir gemeinsam mit. Machen wir die Videos noch besser, die Fahrtechnik-Videos, machen wir es aber auch bekannter. Teilt das in euren sozialen Netzwerken. Vielen Dank für eure Mitarbeit bei dem wichtigen Thema. Tschüss und Baba.